Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Trauma und Beziehungen von Verena König ist eine einfühlsame Einladung, die eigenen wiederkehrenden Bindungsmuster zu erkennen, zu verstehen und behutsam zu verwandeln. Aus der Perspektive moderner Traumatheorie, Neurobiologie und langjähriger therapeutischer Praxis zeigt die Autorin, wie unverarbeitete Erfahrungen unser Nervensystem prägen, unsere Wahrnehmung steuern und sich in vertrauten, aber oft schmerzhaften Beziehungsschleifen ausdrücken. Das Buch verbindet Wissen mit Wärme und vermittelt, dass schwierige Muster keine persönlichen Schwächen sind, sondern intelligente Versuche des Organismus, Sicherheit herzustellen. Diese Haltung von Würde und Mitgefühl durchzieht jeden Abschnitt und schafft einen sicheren Rahmen, in dem Verstehen und Veränderung möglich werden. Leserinnen und Leser finden eine klare Landkarte, um die Dynamiken von Bindungsangst, Überanpassung, Rückzug oder Überforderung zu durchschauen. Zugleich bietet das Buch konkrete, alltagstaugliche Schritte zur Selbstregulation, zur Stärkung von Grenzen, zur koregulativen Begegnung und zur Pflege eines freundlichen inneren Dialogs. Mit anschaulichen Beispielen, sanften Übungen und gut strukturierten Reflexionsimpulsen wird deutlich, wie Heilung nicht gegen, sondern im Einklang mit Körper und Psyche geschieht. Wer nach Orientierung sucht, warum die immer gleichen Konflikte in Partnerschaft, Familie oder Freundschaft auftauchen und wie sie auflösbar werden, findet hier ein zuverlässiges Handbuch. Es ist ein Buch für Herz und Verstand, das Sicherheit vermittelt, ohne einfache Rezepte zu versprechen und den Mut stärkt, Beziehungen als heilsame Räume zu gestalten. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Bindungsmuster verstehen und das Nervensystem lesen. Im Zentrum des Buches steht die Einsicht, dass Bindungsmuster keine zufälligen Charaktereigenschaften sind, sondern erlernte Antworten eines empfindsamen Nervensystems auf frühe Erfahrungen von Nähe, Distanz, Sicherheit und Bedrohung. Verena König erklärt verständlich, wie implizite Erinnerungen, die nicht in Worte gefasst sind, unsere Wahrnehmung von Beziehungssituationen färben. Wenn das Nervensystem Gefahr detektiert, auch wenn objektiv keine besteht, aktiviert es überlebensdienliche Strategien wie Kampf, Flucht, Erstarrung oder Gefallenwollen. So entstehen die immer gleichen Schleifen aus Rückzug, Eskalation oder Selbstverleugnung. Die Autorin nutzt die Landkarte der Polyvagaltheorie, um die 3 groben Zustände des Nervensystems zu beschreiben. Dorsale Erstarrung führt zu Taubheit und Resignation, der sympathische Modus zu Alarm und Aktivismus, während ventrale Verbundenheit Offenheit, Präsenz und Kontakt ermöglicht. Diese Zustände sind nicht moralisch gut oder schlecht, sie sind Versuchsanordnungen des Körpers, Schutz zu erzeugen. Entscheidend ist, sie unterscheiden und begleiten zu lernen. Das Buch lehrt einfache Marker zu erkennen: Atemtiefe, Blickkontakt, Muskeltonus. Innere Bilder und Gedankenmuster liefern Hinweise, in welchem Zustand man sich befindet. Ein häufiger Irrtum besteht darin, Muster nur kognitiv ändern zu wollen. Doch Muster sind tiefer als Vorsätze, sie leben im Körper. Darum lädt das Buch dazu ein, vor jeder Analyse zuerst Sicherheit zu säen. Kurze Orientierungsübungen, sanfte Atmung, fühlende Berührung. Der Kontakt zu Boden und Raum öffnen das Fenster der Toleranz und machen neues Verhalten überhaupt erst zugänglich. Wer sein Nervensystem lesen kann, verhindert sekundäre Selbstverurteilung und gewinnt Einfluss auf den Verlauf schwieriger Momente. In Beziehungen zeigt sich das unmittelbar. Ein Partner in Alarm interpretiert Neutralität als Ablehnung. Ein Partner in Erstarrung erscheint kalt, obwohl er schlicht überfordert ist. Indem beide lernen, Zustände zu benennen und sich gegenseitig dabei zu unterstützen, zur Regulation zurückzufinden, verabschieden sie das alte Spiel aus Deutung, Gegenangriff und Rückzug. Verstehen schafft Mitgefühl und Mitgefühl schafft Wahlmöglichkeiten. Aus dieser Wahl wächst die Kraft, Bindungsmuster zu unterbrechen und etwas Neues zu erproben. Zweitens:
der Körper als Bühne des Traumas und die Kunst der Selbstregulation. Das Buch macht eindrücklich deutlich, dass der Körper nicht nur Träger von Symptomen ist, sondern der Ort, an dem Schutzreaktionen entstehen und sich lösen. Somatische Achtsamkeit ist daher kein Beiwerk, sondern Schlüssel für echte Veränderung. Verena König führt in leicht nachvollziehbarer Sprache in Konzepte wie Interozeption und Neurozeption ein. Interozeption bezeichnet die Fähigkeit, innere Signale wie Herzschlag, Temperatur, Enge oder Weite zu spüren. Neurozeption ist die unbewusste Gefahreneinschätzung des Nervensystems. Viele Menschen mit Bindungslasten sind hervorragend in äußerer Aufmerksamkeit, aber abgeschnitten vom eigenen Körper. Das führt zu Übergehen von Grenzen, zu spät bemerkter Erschöpfung und explosiven Konflikten. Das Buch bietet eine Palette sanfter Praktiken, die das Gefühl von Innenraum, Erdung und Selbstkontakt stärken. Dazu gehören langsames Orientieren mit den Augen im Raum, feines Spüren von Füßen und Rücken, mikroskopische Bewegungen von Schultern und Kiefer sowie Atemformen, die nicht pushen, sondern beruhigen. Durch Pendeln zwischen angenehmen und herausfordernden Empfindungen wird das Fenster der Toleranz schrittweise erweitert. Der Körper lernt, dass Aktivierung nicht zwangsläufig in Überflutung münden muss und dass Entspannung ohne Absturz in Leere möglich ist. Ein weiterer Schwerpunkt ist das Thema somatische Grenzen. Die Autorin zeigt, wie Grenzen nicht primär Regeln sind, sondern spürbare Konturen. Wer seine Grenze im Körper fühlt, kann sie klarer kommunizieren. Übungen wie die Imagination eines schützenden Raumes oder das bewusste Einnehmen von mehr Platz mit dem Atem unterstützen diese Verkörperung. Wichtige Alltagsbrücken verknüpfen Theorie und Praxis. Mikropausen zwischen digitalen Aufgaben, Rituale beim Heimkommen, ein freundlich gesprochener innerer Satz zur Selbstberuhigung, der Blick in die Ferne statt auf den Bildschirm, ein Glas Wasser in der Hand als Anker. Solche unspektakulären Gesten verändern die Grundstimmung des Nervensystems und bereiten Beziehungen einen sichereren Boden. Selbstregulation ist dabei kein isolierter Akt, sondern Teil einer Selbstbeziehung, die langsam von Kontrolle zu Kooperation mit dem Körper wechselt. Das Buch ermutigt zu Tempo, das dem Organismus entspricht. Weniger ist oft mehr. In dieser Haltung werden auch Triggersituationen handhabbarer. Statt reflexhaft zu reagieren, entsteht Luft für die Frage, welche Botschaft der Körper gerade sendet und welche kleine, konkrete Fürsorge jetzt möglich ist. Drittens. Ko-Regulation, Grenzen und die Kunst der sicheren Verbindung. Beziehungen sind nicht nur der Ort, an dem Wunden sichtbar werden. Sie sind auch der Raum, in dem Nervensysteme sich gegenseitig beruhigen und nähren können. Verena König beschreibt, wie Koregulation als wechselseitige Abstimmung von Atem, Blick, Stimme und Tempo funktioniert. Ein warmes Timbre, offene Körpersprache und berechenbare Absprachen signalisieren Sicherheit. Auf dieser Basis lassen sich Grenzen nicht als Mauern, sondern als Brücken erleben. Grenzen trennen nicht primär, sie strukturieren Nähe, sodass Verbundenheit ohne Überforderung möglich wird. Ein Kernkapitel widmet sich der Sprache in heiklen Momenten. Statt Vorwürfe zu senden oder sich zu verschließen, schlägt die Autorin eine Praxis von Selbstklärung und transparenten Bitten vor. Das beinhaltet 3 Schritte. Erstens, innehalten und den eigenen Zustand benennen. Zweitens, das Bedürfnis dahinter herausarbeiten, etwa Ruhe, Unterstützung, Verbindung. Drittens, eine konkrete Bitte formulieren, die machbar ist. So werden Gespräche vom Schlachtfeld zur Werkstatt. Ebenso zentral ist die Kunst der Reparatur. Kein Paar, keine Freundschaft, keine Familie bleibt ohne Risse. Entscheidend ist, wie sich nach einer Verletzung wieder Annäherung gestaltet. Das Buch bietet hierfür einfache Rituale. Kurz den Körper beruhigen, Verantwortung für den eigenen Anteil übernehmen, benennen, was man verstanden hat, und eine neue Vereinbarung treffen. Dies schafft Vertrauen in die Prozessfähigkeit der Beziehung. Auch sensible Themen
Wie Intimität und Sexualität betrachtet die Autorin durch die Linse des Nervensystems. Druck und Leistungsdenken senken die Verbundenheit, langsame Annäherung, Neugier auf die Signale des anderen und gemeinsame Entdeckung von Tempo und Rhythmus erhöhen Sicherheit. Grenzen erhalten besonderen Schutz. Ein echtes Ja wird erst möglich, wenn ein Nein willkommen ist. Wer spürt, dass ein Nein nicht zu Sanktion oder Liebesentzug führt, kann wahrhaft zustimmen. Auf diese Weise wird Beziehung zum Übungsfeld für Würde. Schließlich zeigt das Buch, wie Unterschiede in Bindungsstilen handelbar werden. Der eher ängstliche Part und der eher vermeidende Part sind keine Gegenspieler, sondern zwei Seiten derselben Sehnsucht nach Sicherheit. Mit Koregulation und klaren Vereinbarungen können beide Zugänge integriert werden, sodass Nähe nicht bedrohlich, Distanz nicht strafend erlebt wird. 4. Selbstmitgefühl, Scham und die Arbeit mit inneren Anteilen. Viele wiederkehrende Bindungsdramen werden von einer inneren Bühne genährt, auf der strenge Stimmen, ängstliche Kinderanteile und wachsame Beschützer agieren. Verena König führt sanft in die Arbeit mit inneren Anteilen ein und zeigt, wie Selbstmitgefühl zum Katalysator für Heilung wird. Scham erhält dabei besondere Aufmerksamkeit. Scham ist ein soziales Gefühl, das Zugehörigkeit sichern soll. In traumatischen Kontexten kippt es jedoch in toxische Scham, die Identität angreift. Aus dem gesunden Impuls, Verhalten zu überdenken, wird die Überzeugung, als Person falsch zu sein. Das Buch vermittelt Wege, diese Muster zu entgiften. Der erste Schritt ist die Entpathologisierung. Harte innere Stimmen sind nicht Feinde, sondern überlastete Schutzversuche. Wenn sie als Beschützer anerkannt werden, verliert ihr Ton an Härte. Die Autorin schlägt vor, inneren Anteilen Rollen und Aufgaben neu zuzuteilen. Der Wächter darf wachen, ohne zu beschämen. Der Perfektionist darf Qualität lieben, ohne das Leben zu verengen. Das verängstigte Kind erhält Halt durch regelmäßige, verlässliche Fürsorgemomente im Alltag. Reparenting wird konkret. Kleine Rituale wie eine freundliche Morgenbegrüßung an sich selbst, bewusstes Essen, eine Pause in der Natur, ein kurzer Körpercheck vor schwierigen Terminen, ein abendlicher Rückblick mit Anerkennung für gemeisterte Herausforderungen. Diese Gesten nähren das Gefühl, dass heute jemand da ist, der kümmert und schützt. Sprachlich fördert das Buch eine Haltung wohlwollender Selbstansprache. Statt fordernder Imperative werden Einladungen formuliert. Du darfst langsamer sein. Es ist verständlich, dass du angespannt bist. Solche Sätze sind keine Floskeln, sondern neurobiologische Interventionen, die das System beruhigen. Auch der Umgang mit Wut wird enttabuisiert. Wut ist eine Bindungskraft, die Grenzen markiert. Unterdrückte Wut verwandelt sich in Groll oder Selbstangriff. In einem sicheren Rahmen dürfen Impulse geordnet Ausdruck finden, etwa über Bewegung, Stimme oder kreatives Gestalten. So wird Wut nicht zerstörerisch, sondern integrierbar. Wer sich mit eigenen Anteilen anfreundet, begegnet anderen weniger reaktiv. Das entlastet Beziehungen, weil weniger projiziert und mehr verbunden gehandelt wird. Selbstmitgefühl ist dabei kein Freibrief für Beliebigkeit, sondern die Basis, um Verantwortung zu übernehmen, ohne sich zu zerbrechen. Schließlich Wege der Heilung in Beziehungen und nachhaltige Veränderung im Alltag. Das Buch zeichnet einen integrativen Heilungsweg, der Wissen, Erleben und Beziehungsgestaltung miteinander verbindet. Er lässt sich in 4 Prozesse gliedern, die sich in Schleifen wiederholen. Bewusst werden, stabilisieren, erkunden, integrieren. Zuerst wird sichtbar, welche Situationen Muster auslösen und welche Körperzeichen über Überforderung informieren. Dann folgt Stabilisierung, damit das System genug Sicherheit erfährt, um alte Erfahrungen überhaupt zu berühren. Im Erkunden werden die Bedeutungen, Bedürfnisse und Grenzen konturiert, während Integration die neuen Erfahrungen im Alltag verankert. Verena König veranschaulicht, wie kleine, konsequente Schritte ein anderes Leben bauen. Dazu zählen Mikropraktiken der täglichen Regulation, etwa ein 3-minütiges Check-in am Morgen, ein bewusstes Nein pro Tag,
das Üben einer neuen Bitte, eine kurze Körperentladung nach belastenden Meetings. In Beziehungen helfen klare Vereinbarungen, zum Beispiel Stoppsignale bei Überflutung, feste Zeiten für Verbindung und für Alleinsein, sowie gemeinsame Rituale für Reparatur nach Konflikten. Das Buch ermutigt, die Umgebung als Mitspieler zu nutzen. Weniger Multitasking, mehr Rhythmus, analoge Inseln im digitalen Alltag, Räume, die Sicherheit ausstrahlen und soziale Kontexte, in denen Langsamkeit nicht sanktioniert wird. Heilung ist kein Einzelprojekt. Daher adressiert die Autorin auch die Rolle von Gemeinschaft und professioneller Begleitung. Gruppen, in denen Co-Regulation gelernt wird, sowie traumasensible Therapie bieten zusätzliche Haltepunkte. Wichtig ist das Prinzip Dosierung. Zu viel zu schnell führt zu Rückschlägen. Besser ist ein Tempo, das der Körper bejahen kann. Diese Haltung schützt vor Überforderung und ermöglicht zugleich echte Transformation. Ein eigenes Kapitel widmet sich der Entscheidungskompetenz. Woran erkenne ich, ob eine Beziehung nährend genug ist, um zu bleiben? Woran erkenne ich, dass Grenzen dauerhaft verletzt werden? Das Buch liefert Kriterien, die Würde und Sicherheit ins Zentrum stellen und unterstützt darin, stimmige Konsequenzen zu ziehen. Am Ende steht ein realistischer Optimismus. Muster lassen sich nicht per Willenskraft abschalten, doch sie verlieren Macht, wenn sie verstanden, gespürt und in Beziehung neu erlebt werden. So wird Veränderung nachhaltig, weil sie nicht auf Druck basiert, sondern auf gelebter Sicherheit. Zusammenfassend: Trauma und Beziehungen richtet sich an Menschen, die sich in vertrauten Beziehungskreisen wiederfinden und die spüren, dass guter Wille allein ihre Dynamiken nicht verändert. Es ist ebenso wertvoll für Paare, die konstruktiver streiten und tiefer verbunden leben wollen, wie für Singles, die alte Muster erkennen und künftig anders wählen möchten. Eltern, Fachkräfte aus Beratung, Pädagogik und Therapie sowie Führungskräfte, die psychologische Sicherheit in Teams fördern möchten, finden eine klare Sprache und praxistaugliche Werkzeuge. Der besondere Nutzen des Buches liegt in der Verbindung von traumasensiblem Wissen, körpernaher Praxis und einem würdevollen Blick auf menschliche Schutzstrategien. Statt Schuldzuweisungen liefert es Orientierung und konkrete Schritte. Das schenkt Selbstwirksamkeit und mildert die Angst vor Nähe oder Konflikt. Es zeigt, wie Beziehungen zu Orten werden, an denen Nervensysteme sich beruhigen, Grenzen respektiert und Bedürfnisse verhandelbar werden. Für das eigene Leben bedeutet das mehr innere Ruhe, weniger reaktive Rückzüge oder Explosionen und ein wachsendes Vertrauen in die eigene Gestaltungskraft. Warum dieses Buch kaufen und nicht ein anderes? Weil es Komplexes gut erklärt, ohne zu vereinfachen und gleichzeitig sehr konkret bleibt. Es verbindet aktuelle neurobiologische Erkenntnisse mit einer klaren Alltagspraxis, die in wenigen Minuten pro Tag umsetzbar ist. Es achtet auf Dosierung, Tempo und Sicherheit statt auf heroische Veränderungsziele. Der Ton ist ermutigend, nicht belehrend. Fallvignetten und Übungen machen das Gelesene greifbar. Der Fokus auf Koregulation und Grenzen schließt eine oft übersehene Lücke zwischen innerer Arbeit und Beziehungsgestaltung. Wer eine Landkarte sucht, die Herz, Kopf und Körper gleichermaßen anspricht, findet hier ein Buch, das Orientierung gibt und die Kraft zur Veränderung respektvoll begleitet. Wenn Sie unterstützen möchten, Verena König, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.